Ich habe wirklich gemeint, jetzt geht's, jetzt schaffe ich es. Aber nein, so eine verdammte Scheiß Töfffahrer. Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Online. Ja, heute machen wir wieder eine neue Challenge und zwar haben ein paar von euch geschrieben, ich soll die Gerald-Missionen mit den Granaten machen und das machen wir auch in dieser Folge. Kommentare tue ich hier wieder einblenden. Danke vielmals für die Kommentare, die ihr geschrieben habt, und auch in dieser Folge dürft ihr natürlich wieder unten in den Kommentaren euren Vorschlag für die nächste Folge hineinschreiben, also mit welcher Waffe ich die Geralt-Mission oder Geralt-Missionen soll machen. Und jetzt sind wir wieder wie obligatorisch am Rädli-Motorreihen hier im Casino, weil ich habe noch nicht gedreht und mal schauen, ob wir jetzt können das Auto gewinnen können. Ist dann noch so eine Easy Classic, also nicht wahnsinnig Spezielles, aber es wäre schon ein cooles Auto, muss man sagen. Und jetzt schauen wir mal, vielleicht gewinnen wir es ja. Ah, ich glaube es nicht. Nein, was kriegen wir rüber? 15.000 Chips, okay. Ist jetzt, ja, nicht so gut. Aber egal. Wir gehen jetzt einfach raus da wieder und gehen jetzt zum Gerald. So, also wir sind jetzt so in einer Lobby inne. Wir tun wieder die Schwierigkeit auf schwer. Und dann nachher schauen wir da noch schnell kurz, ob ich noch Munition brauche. Aber ich glaube, ich habe schon noch genug Granaten. Granatenwerfer, Panzerfaust, Minigun. Mit Granaten da. Nein, wir können da noch ein bisschen kaufen. So, 25 Stück. Das Gute ist ja, den kann ich wieder gut nachkaufen, dann, wenn ich nichts mehr habe. Logischerweise habe ich jetzt gerade die schwere Panzerung vergessen und logischerweise habe ich wieder keine Snacks, wie immer. Ich weiß nicht, wieso, dass ich das immer vergesse, aber irgendwie vergesse ich es wirklich immer. Und ja, also das Prinzip für die, die es noch nicht kennen, ist eigentlich ganz simpel. Wir haben drei Versuche, also ich darf dreimal sterben, beziehungsweise ich hätte ja eigentlich ein Teamleben. Also dreimal darf das Game abbrechen und wieder von vorne anfangen. Und ich darf den Oppressor, der da gestanden ist, also meine, darf ich nicht verwenden. Und ich darf nur mit der Granate kämpfen. Also so funktioniert eigentlich die ganze Challenge, ich darf keine andere Waffe brauchen. Nahkampf, würde ich sagen, ist erlaubt, weil gerade jetzt, wenn jetzt mal einer ein bisschen näher kommt, wird es halt echt schwierig mit der Granate. Dann muss ich ihm halt einfach eins klopfen. Und darum würde ich mal sagen, ist Granate erlaubt. Ich glaube, es hat sogar jemand in den Kommentaren geschrieben, kein Nahkampf erlaubt. Ich glaube, jemand hat, ich weiß den Namen leider nicht vom Kommentar, also wer ihn geschrieben hat. Aber jemand hat geschrieben, keine Granate oder Haftbombe und Nahkampf wäre erlaubt. Also, darum mache ich jetzt einfach auch mal den Nahkampf noch. Und ganz Haufen haben geschrieben mit der Nahkampfwaffe an sich selber, also mit der Axt kämpfen oder so. Die Idee ist cool, muss ich wirklich sagen, aber die Umsetzung wird brutal schwer. Also ich mache es gerne mal, ich versuche es mal, aber das ist fast noch unrealistischer als mit der Silvesterrakete, die ich in der letzten Folge gebraucht habe. Darum, ich versuche es mal, aber ob ich die schaffe, glaube ich kaum, weil ein paar sind die auf dem Dach oben und bis du bei ihnen bist, bist du auch schon abgeschossen und eine Panzerung hilft dir einfach auch nicht wahnsinnig viel. Darum, Granaten ist eigentlich noch relativ realistisch, bin ich ganz ehrlich, um die Leute einfach wegsprengen. Aber wir sehen sie jetzt gerade. Wir sind jetzt gerade beim Koksabbau, das ist jetzt unser erster Spot, den wir haben. Das Gute ist natürlich, wir können jetzt einfach hier alles in die Luft jagen. So. Einen haben wir mal. Wow, das haben wir nochmal. Haben wir schon gerade alle. Haben wir mit einer Granate gerade alle verwütscht, oder was? Oh mein Gott. Ja, easy. Geil. Also, jetzt gehe ich rein in dem Fall. Hey, urschnell. So gut. Jetzt gehe ich schnell rein. Der da rein, den muss ich jetzt eins bretschen, weil mit der Granate wird einfach schwierig. Da gibt es halt jetzt so schnell kurz einen Street Fight. Oh, der hat noch viel mehr verleiden. He? So. Dann haben wir hier schon mal das erste. Wir haben hier mal das Koks geholt. Dann gehen wir jetzt weiter zum Meth-Labor. Dort ist es eigentlich auch noch gut, da können wir einfach Granaten oben runterschmeißen. Ich hoffe einfach, sie gehen nicht auf Dings rauf, auf das Gebäude rauf, weil sonst muss ich noch einen auf den Pfeffer irgendwie. Also wir säckeln jetzt weiter. Und der Fahrer ist bis jetzt noch nicht gekommen, komischerweise. Hä, da habe ich es auch noch nie gehabt. Normalerweise kann man immer Töff fahren, aber wahrscheinlich, weil es so schnell gegangen ist und alle auf einmal gestorben sind. Hat es keinen Notruf gegeben von den Bikers. Ah, jetzt kommt einer dort. Hat es einfach nur ein bisschen gehängt. Ich könnte mal eine Granate hinausfetzen. He? So. Hä? Ist gar nicht explodiert. So. Schau drauf treten auf den. Wo? Hey. So, jetzt. Hure lang gegangen wieder. Wow! Alter Schwede, das ist jetzt hure schnell gegangen. Das ist jetzt hure schnell gegangen. Also wir haben noch ein Leben. Für den ersten Versuch. Ah, super, logisch spawn ich da wieder. Ah, Rockstar. Okay, also wir fahren wieder vor zum anderen Punkt. So, also wir sind jetzt hier wieder beim Meth-Labor oben, ja genau. Bin schon ein paar Mal ein bisschen angeschossen worden unterwegs. Ich hoffe, ich sterbe jetzt nicht. Da, Mann, friss Granate. Scheiße. Hey, ich treffe ihn nicht. Oh mein Gott, ich kann nicht so weit rühren. Jetzt aber. Jawohl, nice. Okay, jetzt unten hat es auch noch ein paar Dudes. Jetzt fetze ich einfach da mal schnell kurz ein paar runter, so. Zum ein bisschen streuen, sozusagen. Da unten hat es noch welche. Hä? Yes! Oh mein Gott, sind beide weg. Hoffentlich geht das nicht an mein Auto jetzt. Viel Leben habe ich wieder mal nicht mehr. Und jetzt gehen wir hier rein und machen den nächsten Spot. Da hat jetzt zwei Dudes drin. Wo ist die Granate? Ah, die jetzt. Dort hat es einen genommen. Ich kann die nicht so. Scheiß Ding dort oben ist im Weg. Jetzt. So, perfekt. Wie viele Granaten haben wir noch? 8 Stück. Okay, wir gehen dann nachher noch schnell noch die Waffen laden. Jetzt brennt es da. Dass ich da noch in Feuer aufgehe. Oder andere dort hinten. Ich schau drüber säckeln, brenne ich nicht, oder? Nein, okay. Ah, ich schau wieder. Oh, scheiße, ich brenne. Nein, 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 nein. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh shit, jetzt habe ich weg, jetzt verbrenne ich. So, also wir gehen weiter zum nächsten Spot. Jetzt brauche ich einfach noch schnell irgendwo ein Auto. Wir nehmen einfach den wieder. Und eine Waffe laden. Muss ich schnell versuchen, dort unten steht einer. Wow, du Töfffahrer, du Blöde. Weg mit dir. Und jetzt holen wir noch mal schnell kurz frische Granaten. Dann geht es zum nächsten Spot. Dort wird es ein bisschen schwieriger nochmal werden, wahrscheinlich, sage ich jetzt mal. Yes. Sehr gut. Also schnell rein. Waffen laden, go Munition holen. Ah, geh rein. Jetzt können wir gerade noch Panzer kaufen. Wo sind sie da unten? So. Schnell auch noch über eine Panzerung holen. Schwerste Panzerung ist die da. So, jetzt können wir eine anlegen. Inventar, Munition, nächste Panzerung, schwerste Panzerung. So, nice, sehr gut. Oh shit. Ich muss ihm eins klopfen wieder. Oder, nein, ich versuch's mal so. Scheiße, das säckelt mir immer davon. Das ist jetzt hier eine Deckung. Ich brauche ein Auto. Ah, run, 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 run. Schnell ducken. Sehr gut, und wir können weiterfahren. Gut, also, dann gehen wir zum nächsten Punkt. Jetzt habe ich so noch eine kleine Idee, ich mache es jetzt anders noch schnell. Wir fahren jetzt eh dort vorbei, ich fahre jetzt mal schnell daran vorbei und fetze dann schon mal ein paar über dort. Oder einmal sicher eine. Um die mal ein bisschen die Luft jagen sozusagen. Wow, der ist ja gerade, der fährt neben mir. Shit. Nei! Nei! Also, das ist jetzt der erste Versuch gewesen. Dann machen wir es weiter mit dem zweiten Versuch. So, also wir fahren jetzt mal zuerst zu der Lagerhalle. Nicht mehr zum Kokslabor zuerst. Und wenn ich dort sterbe, ist es nicht so extrem schlimm, weil ich ja noch Teamleben habe. Jetzt mache ich es auch zuerst so, dass ich zuerst die schwierigen eigentlich mache, also die schwierigen Standorte. Und ist nachher so die einfacher, also weil jetzt eben so gerade so das Kokslabor ist ein relativ einfaches Meth-Labor, geht eigentlich auch noch easy klar. Aber einfach die hure Lagerhalle und die Hanfplantage, die sind einfach nicht so einfach. Oh, das war ein bisschen früh gewesen, hä? Oh, ich habe gar keine Waffe. Also beziehungsweise gar keine Granate ausgewählt. Das sollte ich vielleicht noch machen, schnell. Wo haben wir sie da? Da. Holy shit, eben da wirst du einfach grad schon mal abballert des Todes, ey. Kein einziger getroffen. Sorry, Lady. Wow, Gang Deckung, Gang Deckung. Also sprayen wir da zwischen auch wieder mal ein bisschen Granaten rum. Oh mein Gott. Grad vor den Füßen. Da ist noch einer. Yes! Sehr gut. Ah, so geht's schon besser. Jetzt tun wir da noch schnell kurz eine Panzerung anlegen. Hier hat der mich getroffen. So. Ein bisschen weiter Ruhe, hä? Jetzt. Nice, unter anderem wird wahrscheinlich da hinter dem Auto sein. Hä? Okay, oder ist auch weg, einfach so. Gut, jetzt habe ich noch 4 Granaten. Jetzt ist ein bisschen das Problem. Mit 4 Granaten werde ich es wahrscheinlich nicht schaffen. Jetzt muss ich zuerst in einen Waffenladen gehen und Waffen kaufen. Oder beziehungsweise Granaten wieder kaufen. Oder nein, hat mir ja schon ein paar Mal gesagt, ich kann ja über das Interaktionsmenü ja gehen kaufen. Dann machen wir das auch mal schnell. Granaten, da haben wir es schon. Ah, maximale Kapazität, so. Geht dafür schnell, da muss ich nicht extra noch irgendwo herfahren. Und jetzt gehen wir rein und gehen dort noch schnell kurz eskalieren. Wow, Gang Deckung da. So. So, wo jetzt noch einer? Noch zwei sind, glaube ich, noch, oder? Ich glaube, so schnell habe ich noch nie da innen geräumt. So, dort hinten noch. Und einer ist, glaube ich, dort hinten noch. Oh, shit, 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 shit. Boah. Einer ist dort hinten noch. Gang Deckung. So, und der ist auch weg. So gut. Sehr gut, also wir haben es geschafft. Jetzt gehen wir zu der Hanfplantage und holen uns dort noch schnell die Hanfblättchen oder was es auch immer sollte sein. Nein, ist ja, glaub ich, so ein Graspäckchen. He? Holen wir das noch schnell. Und dann nachher gehen wir zum Kokslabor und dann zum Meth-Labor. Oder das Meth-Labor machen wir am Schluss. Aber so ist es jetzt grad mal recht easy gewesen und recht gut gegangen. Jetzt kommen wir natürlich wieder die Töfffahrer. Wow, schön im Platten. Okay, da tue ich gerade mal schnell da vorne. Ach, jetzt kommt da wieder ein Töfffahrer. Scheiße! Nein, da nicht runterfallen. Ich geh mal eins klepfen. Ah, weg mit dir, Mann. So. Nein, steig auf den Töff auf. Scheiße, kommt schon der nächste. Schnell. Oh ja, da noch ein bisschen Snacks, sehr gut. Aber Panzerung muss ich da schnell kurz wieder anlegen. Voilà. Oh, shit. Falsche Waffe. Sorry. Scheiße. Muss der Typ loswerden. Panzerung wieder. Fahr da schnell auf dieser Bahnlinie da, oder was das sollte sein nachher. Wieso steht eigentlich immer plus 12, wenn ich die Waffe aufgesammelt habe? Jetzt müssen wir wieder eins klopfen. Yes! Sehr gut. Panzerung. Da kann ich anlegen, dann mache ich nicht mehr an. So. Hier kommt schon der nächste. Mann. Die spawnen so extrem schnell. Oh shit, das ist der falsche Knopf gewesen. Das ist der falsche Knopf gewesen. Nein! What the fuck? Wo ist jetzt der LKW gekommen? Der LKW hat sich jetzt einfach einmal gedacht, so der Typ fahre über den Haufen, Mann. Schnell kurz Granaten wieder streuen da. Das war ein Scheißwurf gewesen, merke ich gerade. Ah gut, hat gelangt. Wo ist jetzt der andere Dude? Ist der hinter der Mauer oder was? Ah, dort ist noch einer. Yes, gut, weg mit dir. Der andere ist dort hinten wahrscheinlich. Ist ein bisschen wenig lang. Scheisse. Oh shit, ich habe keine Munition mehr. Wieso höre ich da eine Sirene? Oh nein! Nein, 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 nein! Ich muss da Granatenmunition haben. Ah! Munition. Kanister. Scharfschützen, MG, MP. Wo sind die? Wurfgeschosse da, Granate. Wieso willst du echt über die Mauer? In Ernst? Yes, der hat's genommen. Dort hinten ist noch einer. Oh, gut. Wow, weg mit der. Wie lang gehalten, die Granate. Also, jetzt kommen wir da rein. Ich bin einmal gestorben. Hey, ich bin einmal gestorben. Und ich habe keine Panzerung mehr, glaube ich. Jetzt da hinten muss ich einfach schnell kurz... Oder, nein, ich kann es, glaube ich, machen. Spreng der ihren Garten in die Luft da, Mann. Wow, kommt einer entgegenzufliegen. So. Ciao. Nice. Sehr gut. Hallo, nimm's. So. Gut, also, jetzt wieder schnell kurz eine Panzerung anlegen. Schönste Panzerung. So, und jetzt müssen wir noch ins Meth-Labor und ins Kokslabor. Und ich würde sagen, wir gehen jetzt gleich schnell kurz ins Meth-Labor. Ich glaube, es wird ein bisschen einfacher sein. So. Hauptsache hat mich vorher einfach noch den LKW überrollt. Ey. Also, dann fetzen wir uns mit dem Töff schnell. Auch wenn Töff fahren eigentlich jetzt so nicht gerade so eine gute Idee ist, wegen den NPCs, die noch kommen, oder? Oh, der ist gut, wir nehmen schon den. Raus, Lady. Schnell, dort vorne kommt der Töff fahren. Schnell, schnell, schnell. Gut. Das ist nämlich ein Auto, das noch ein gutes Tempo hat. Oh mein Gott. Wir kommen mit dem relativ schnell vorwärts und außerdem sind wir noch besser geschützt auf einem Töff. Aber darum ist das die bessere Variante, sage ich jetzt mal. So, wir sind jetzt gerade beim Meth-Labor. Wir haben hier gerade noch einen Töfffahrer am Arsch und ich kann ihn nicht gerade so gut abschütteln. Es ist einfach unglaublich, wie schnell die manchmal sind. Aber wir müssen immer noch da vorne schnell durch. Ja. Da noch rechts und dann sind wir da. Das hat länger, oder? Immer noch nicht. Jetzt aber. So, schauen wir da runter. Spray. Oh mein Gott! Sind alle weg? Es sind alle weg. Oh mein Gott, eine Granate war ja die totale Vernichtung gewesen. Richtig geil. Oh nein, dort war noch eine gewesen. Sorry, den habe ich jetzt zu spät gesehen. Oh, sorry, den habe ich zu spät gesehen. Ja gut, wir nehmen ihn halt nachher noch mit. Wow, woher haben die jetzt gewusst, dass ich da bin? Oh! Nein, nein, nein! Oh Gott, ist das knapp gewesen. Ich hab's gewusst, da innen wird es ein bisschen gefährlich. Ich gehe wieder raus, ciao. Wo ist er da? Zweifle es. Yes. So. Nein, nein, nein! Ich weiß nicht, ob ich Granate habe. Eine habe ich noch. Einer lebt noch. Das hat die Länge. What? Die ist schon neben ihm explodiert. Die ist neben ihm explodiert. Wurfgeschosse, Granate. Versuch's so. So. Jetzt. Also, perfekt. Gut, wir müssen jetzt nur noch eins und ich glaube, das schaffen wir schon. Oh mein Gott, ey, da wäre es noch mit der Granate, das schaffen. Also, Panzer können wir jetzt wieder geben. Halbes Leben einfach noch, weil halt wir schon ein bisschen angeschossen worden sind wieder. So, wir sagen jetzt einfach da vorne sollte jetzt wieder das Auto stehen, oder? Jawohl, wieder der Jeep, wie vorher. Und wir fahren jetzt. Oh shit, da kommt einer. Wir fahren jetzt zu den Dings. Zum Kokslabor. Und das sollte eigentlich relativ einfach sein, denke ich mal. Scheiße, Granate ist einfach so schwierig, du kannst nicht timen. Also du musst Granate. Wow, der darf er 100 Jahre in der Hand haben. Scheiße. Hat er einen Helm angelegt? Hä? Nein! Oh mein Gott! Nein! Fuck! Jetzt bin ich so gut dran gewesen, Mann! Ich bin so gut dran gewesen! Ich hab wirklich gemeint, jetzt geht's, jetzt schaffe ich's. Aber nein! Nein! So eine verdammte Scheiß Fahrer. Also, wir starten es jetzt noch einmal das letzte Mal. Oh, und dann wäre die Mission oder die Challenge fehlgeschlagen, falls ich es nicht schaffe. Und sonst haben wir gleich noch Glück und wir schaffen es. Aber immer die Töfffahrer, die unterwegs sind, ich hasse es. Ich hasse es. Ich hab gesagt, ich hasse es. Ah. Ich muss meine Wut rauslassen. Regt mich gerade auf, Mann, weil das Kokslabor wäre so einfach gewesen am Schluss. Es wäre so einfach gewesen. Scheiße. Sorry, Lady, ich brauche dein Auto schnell. Gut, also wir sind jetzt so bei der Lagerhalle. Ich mache da noch schnell kurz mein Dach zu, wegen so habe ich ein bisschen mehr Deckung genommen. Oh shit. Oh shit! Da ich nicht abschiessen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sorry, jetzt habe ich einen mit dem MG oder mit dem MP verwünscht, aber ich habe gemeint, ich habe Granaten schon ausgewählt, weil ich ja Granatenmunition gekauft habe. Doch, eine Granate immer so wie Pfeffer, das ist unglaublich. Wow! Alter, fliegt mir da das Auto entgegen wieder. What? Ey! Seit wann treffen die so gut? Und mein Auto ist kaputt. Aber seit wann treffen die so gut? Und ich spawne da, wo ich keine Deckung habe. Gang da in die Deckung. Seit wann treffen die so extrem gut? So, der hat es genommen. Jetzt fetzen wir einen aufs Dach, weil dort oben noch einer hockt. Und eine hier hinten noch. Dem noch eine. Die ist mir entgegenzufliegen gekommen, dein Ernst. So, da noch. Und dem noch eine. Jetzt, das hat die Länge. Scheiße, da kommen wir mit einem runter. Oh nein, ich brenne, ich brenne, ich brenne! Oh Gott, okay. Gut, wir haben es geschafft. So, also wir gehen jetzt hier rein. Holen uns dort jetzt was ist es? Ah nein, es sind ja einfach sonst irgendwie so Drogen, keine Ahnung, was es ist, aber wir sind jetzt in dieser Lagerhalle. Oh nein, falsche Deckung. Ich muss einfach aufpassen, ich darf jetzt nicht noch einmal sterben, weil das ist mein letzter Versuch. Einmal bin ich jetzt schon wieder gestorben. Oh, die Granate. Okay, gut, ist schon gut gegangen. Schon gedacht, jetzt nimmt es mich wieder heim. Die Granate ist einfach so heimtückisch, weil sie immer wieder irgendwo anders herfliegen. Scheiße. Hindern. Jetzt nimmt es nicht. Ja, jetzt hat es genommen. Sehr gut. Okay, jetzt muss ich Granaten wieder kaufen. Jetzt haben wir wieder nichts mehr. Der hat es auch genommen. Aber ich glaube, das ist so ziemlich safe jetzt da. Schon mal einer und ich glaube nicht, dass mich einen umhaut. Wenn wir da Granaten, Wurf, Wurf, da, Granaten. Mein Gott, 6,5, was ich ja Geld ausgebe für die scheiß Granaten, ey. Wow! Es sind noch zwei. Jetzt drüber schnell ein bisschen. Oh shit! Blöde Idee gewesen. Ich muss auf die gleiche Linie in dem Fall, wie er ist da. Oder in dem gleichen Gang. So, jetzt. Wow! Alter, er hat mich fast genommen jetzt. Also, wir haben es geschafft, aber sehr gut. Wir gehen weiter, wieder Panzerung anlegen. Oh mein Gott, wenn ich es jetzt beim letzten Run würde schaffen, man, dann wäre es noch. So, also wir gehen weiter. Jetzt gehen wir nein, zur Hanfplantage, nicht zum Meth-Dingsbums da. Und dann das Büsschen. Und fetzen jetzt los da. So, jetzt ist wieder auf dem Töff. Granaten haben wir ausgewählt. Oh mein Gott! Ich habe genau gesehen, wie die Granate mir entgegenzufliegen gekommen ist. Ich mache es jetzt schnell kurz so. Sehr gut. Jetzt kommen wir hier in die Deckung. Oh, da hinten ist auch wieder einer. Hä? Der Fahrer. Scheiße. Oh mein Gott, es ist so schwierig. Es ist so schwierig. Längt's? Ja, gut, sehr gut. Wow, jetzt habe ich schon gemeint, das ist ein Töfffahrer oder so ein Lost Gang-Typ, der mir auf mich zusäckelt da. Oh, dann ist er. Die Granatenrolle eben nicht so schön, sie bleiben meistens immer gerade stehen. What? Er ist nicht gestorben. Jetzt aber. So. Ein Dude ist noch über der Wand, oder hinter die Wand gumpet der wahrscheinlich wieder. Ja, der kommt er grad. Wo, die ist schon ins Auto rein. Hat sie genommen? Jetzt hat sie genommen. Super. Also da ist wieder der Töfffahrer dort hinten. Wir gehen rein. Hoffentlich habe ich genug Granaten noch. Weil, sonst wird es ein bisschen problematisch. Yes, sehr gut. Wie viel haben wir noch? Sehe ich es da? Eine haben wir noch. Okay, die muss jetzt sitzen. Die sitzt. Sehr gut. Gut, also jetzt wieder nachher ins Meth-Labor. Jetzt wieder Munition zu kaufen noch. Snacks. Nein, Munition, da muss ich auch gehen. Wurfgeschosse, Granate, so. Also weiter geht's. Jetzt gehen wir zum Meth-Labor, wie gesagt. Und dann nachher nur noch das Kokslabor. Scheiße, ey, nachher wären wir wieder gleich weit. Ich darf es jetzt auch nicht vergamen. Und dann wieder unser Büsschen da, weil das hat jetzt uns noch gut geschützt, eigentlich, muss man sagen. Oh Kacke, oh Kacke. Nein! Oh nein, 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 nein. Gut, weiter, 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 weiter. Oh mein Gott. Oh, ich bin voll in die Wand gefahren. Und dann nachher hat es mich so richtig blöd hergestellt, dass ich nicht mehr gut kehren konnte. Und dann ist gerade der Töfffahrer wieder gekommen. Ach, der Typ hängt einfach an meinem Arsch. Weg mit dir. Friss Granaten, Kollege. Da treffe ich nie einen. Oh, ein Voltig. Gut, also wir sind jetzt beim Meth-Labor. Das Problem ist eben, der Töfffahrer hängt mir wieder am Arsch. Oh mein Gott, das ist in die Wand, oder? Ah, scheiße, das ist nicht okay. Scheiße. Nein, ihr uns immer zu früh. Das ist doch kacke. What the fuck? Er geht einfach nicht um. Er geht einfach nicht um. Ich check so etwas nicht. Ja, jetzt, Mann. Haben wir schon gesehen, alle explodieren. So, jetzt sprayen wir da wieder ein bisschen das Zeug runter da. Oh mein Gott, wer schiesst mich jetzt schon wieder ab? Wer schiesst mich jetzt schon wieder ab? Der da hinten. Weißt du, der Töfffahrer fährt ist jetzt her und der trifft mich aber schon. Was hat der für eine Treffergenauigkeit? Das ist unglaublich. Ist auch Munition wieder kaufen. Silber, Inventar, Munition. He. So. Langt. Gut. Haben wir noch eine Stunde, die lebt. Wo ist der Typ? Jetzt hat sie genommen. Sehr gut. Also, wir gehen rein. Da drinnen sind wieder zwei Typen. Die sollten wir eigentlich locker können packen. Also, die Games jetzt wieder richtig. Sie wissen, dass ich da bin. Das ist schon mal scheiße. Aber die Granate ist beide gut geflogen. Yes! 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 Einfach nur yes! Geil! Also, jetzt nur noch das Kokslabor. Ich klatsche wieder eine Rüstung dran her. Oder eine Panzerung, besser gesagt. Das ist keine Rüstung. Und jetzt sprinten wir zum Auto. Und dann wird einfach nur gesäckelt oder nur gefahren wie ein Idiot, Mann. Und dann holen wir uns noch das letzte Päckchen beim Kokslabor. Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich hasse es! Er ist genau wieder hinter mir! Oh, ja, er ist umgekehrt, ja! Oh, geil, geil. Ja, sehr gut. Scher dich zum Teufel, Mann, du Bastard. Ich muss schnell ein anderes Auto nehmen. Extra ein schnelleres nehmen. Sorry, Lady. Wie hat die heute Platz gehabt mit ihrer Horde drin? So. Wir kaufen jetzt mal schnell kurz Munition. Die Panzerung ist natürlich wieder komplett weg. Schwere Panzerung, Munition. Nein, nicht Pistole, sondern Wurf. Genau, da haben wir es. So da la. Dass wir voll haben. Und jetzt mit dem Auto kann er uns eigentlich nicht einholen, weil das halt eigentlich ein schnelleres Auto sein als ein Töff. Aber die Töfffahrer fahren hier irgendwie eh unendlich schnell. Aber wir sind jetzt mit Abstand am weitesten als je zuvor. Oh nein, davon mit dem Töfffahrer, der muss jetzt auch über den Haufen fahren. Nein! Scheiße, ey. Nein, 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 nein. Wieso gehst du nicht um? Wieso gehst du nicht um? Scheiße. Oh mein Gott. Wir haben ihn verloren. Oder ist er hängen geblieben dort? Bitte die Spawn nicht. Bitte die Spawn einfach nicht. Bleib so dort, wie du bist. Und da fetzen wir jetzt einfach einmal schnell kurz Granaten rauf. Da. Einfach eskalieren schnell. Bis in die Luft jagen. Oh, shit, wo ist der? Dort ist er. Also weit hinten komme ich, glaube ich, nicht mit der Granate, glaube ich. Mal, jetzt habe ich ihn verwünscht. Sehr gut. Ja! Nur noch rein, den Typ schnell umhauen, in den Fusten runter, weil da innen ist einfach, da ist mir einfach zu eng zum, kann ich sagen, oh, scheiße. Da ist mir ein bisschen zu eng, um eine Granate zu zünden, weil da ist schon ein bisschen gefährlich. Yes. Okay, also wir müssen jetzt immer noch alles abliefern und dann haben wir es geschafft. Oh mein Gott, nur mit der Granate, Mann. So, wieder raus. So, nochmal schnell zum Auto säckeln. Come on. Schneller, schneller, schneller. Steig ein. So, wir fahren hier durch. Ich werde jetzt auch wirklich keinen Kontakt haben mit anderen Bikers noch da. So, nur noch 1,5 Kilometer müssen wir fahren. Aber es sieht gut aus, es sieht wirklich gut aus jetzt. Ich darf es jetzt einfach nicht vergamen. Scheiße, von Spawn ist gerade einer gespawnt. Ja, er hat uns nicht getroffen, sehr gut. Nein, du scheiß Auto. Er ist dort, wenn er gut Abstand ist, er dort nicht durch die Tankstelle durchgefahren. Wow! Aber wir haben es geschafft. Ja, wir haben es geschafft, wir haben es geschafft. Yes! Oh mein Gott, also mit Abstand am schwierigsten ist jetzt wirklich das gewesen mit der Granate, muss ich wirklich zugeben. Sehr, sehr geile Challenge, die ihr vorgeschlagen habt. Wirklich Props an euch. Mein Gott, ist das schwierig gewesen, aber ich habe es schlussendlich jetzt wirklich geschafft. Woo! Alter, das ist so etwas von anstrengend gewesen jetzt. Ich weiß nicht, wie lange das Video wird schlussendlich, aber ich habe jetzt über 1 Stunde aufgenommen für das Video. Also an dieser Stelle gebt den Daumen gegen oben, wenn es euch gefallen hat. Wie gesagt, schreibt unten in die Kommentare rein, mit welcher Waffe ich als nächstes soll fighten. Wie gesagt, Nahkampfwaffe wird auch ein bisschen problematisch, ich versuche es aber gern. Und ja, wenn ihr noch nicht ein Abo hinterlassen habt, dann macht das jetzt, lasst das Abo da, teilt das Video und wir sehen uns einfach im nächsten Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!